Smoky! Smoky! Wo steckst du, Junge? Smoky! Hier lang! Freut mir! Das Maschinenmonster erwartet uns! Was geht denn da vor sich? Die Erlangen, beeilt euch ein bisschen! Ich habe euch doch gesagt, dass eine kleine Explosion die Lava zum Fließen bringt! Noch ein bisschen nachhelfen, nur da ströme ich gleich durch die Hauptstraße von Angel Grove! Ich muss schnell Smoky suchen und dann die anderen! Zeit zum Verwandeln! Sea Oranger 1 Pink! Smoky! Smoky, wo steckst du denn nur? Oh nein, das Maschinenmonster! Noch eine Ladung! Guter Schuss! Die gehören uns! Mein Knächel! Niemand schafft es mir zu entkommen! Hol sie! Keine Spuren! Wir versuchen es hier lang! Sordun! Komm in Sordun! Hört denn keiner! Ich sehe sie nirgendwo! König Mondos Soldaten versuchen die Lava in Gang zu setzen! Sordun! Es muss kaputt sein! Mein Knächel schwebt so an! Da bist du ja! Sordun! Ah! Ah! Ah!